Realität, die sich der Kreml-Herrscher selbst erschaffen hat. Entschieden, seinen Drohungen schreckliche Taten folgen zu eine russische Großoffensive auf wichtige ukrainische Städte. Verbrecherischer Angriffskrieg. Mitten in Europa. Gezeichnet von großrussischem Nationalismus und dem wirren Schwindel, die NATO würde Russland mit Kriegsmaschinerie bedrohen. Warnt er den Westen, sich ihm in den Weg zu stellen. Droht mit nie gesehenen Konsequenzen. Solche Zerstörungen hat Charkiw in seiner langen Geschichte noch nie erlebt. Putin, du dieser Hurensohn, bitte verreck! Was bist du außer einem Wichser mit einem sicken Komplex? Siehst die ganze Welt jetzt mit in dein Dreck? Bis jeder meint, die Zeit von Kuba, Krise, Stalin oder Hitler ist weg. Sieht Europa aus, als wolle es Krieg mit deinem Land? Wir lieben Frieden, wer hat dir diesen Irrsinn eingebracht? War es Russia Today? Ah nee, die sind doch von dir. Es scheint, du bist von deiner eigenen Scheiße indoktriniert. Doch griff es ab in eine richtig bizarre Realität, in der die UdSSR noch besteht. Oder was auch immer, kein blassen Schimmer, was in deinem Schädel vorgeht. Bei dir ist für jede Therapie oder Reha zu spät. Du sitzt da auf deinem imaginären Zarenthron, meinst der Welt mit deinem atomaren Arsenal zu drohen. Sag mal, kommst du überhaupt noch klar? Es wird nicht gerade so. Kann irgendjemand den Mann bitte aus seiner Blase holen? Du bist immer nur am Pöbeln und reagieren wir nur ein bisschen, sind wir nun die Bösen. Der Westen als Aggressor, das kannst du deinem eigenen Land erzählen. Doch im Rest der Welt wird man da einiges anders sehen, denn du kannst die Wahrheit nicht für immer verdrängen. Das war der Fehler der Diktatoren in ihrem Denken. Viel Spaß in den Geschichtsbüchern, nichts zu sein als eine Missgestalt, von der man sich befreit. Wir hatten Frieden und wären auch gerne dabei geblieben. Doch du musst die Fronten wieder verhärten mit deinen Lügen. Deine Weltsicht ist ein Erbe der Ära des Kalten Krieges, von der alle längst dachten, sie wäre vorbei. Doch wieder lässt ein Herrscher seine Soldaten sterben. Lass sein Belieben, macht aus Brüdern Feinde, die sich nun gegenseitig beschießen. Und kaum kriegst du darauf die Antwort in Sanktionen, bringst du die Atomkräfte direkt in Angriffspositionen. Ist es das, was du willst, dein Atomkrieg? Ist es das, was dir das nötige Testosteron gibt? Wird groß diese Erde, um den Bär zu alter Stärke zu führen und deinen faltigen Arsch zum Herrscher zu küren? Okay, du möchtest dieses Spiel spielen, an alten Konflikten festhalten, verbissen, bis es wieder Krieg gibt. Kurz und nach vorne schauen, die Ukraine ist deins, war klar, und Elsass, Lothringen, Polen und Namibia sind mein. Machen wir hier doch noch weiter und bombardieren gleich noch Leningrad. Einfach auf die alte Zeit, wo Größenwahn vor Regeln traf. Nur weil du nicht klarkommst auf die Gegenwart, stehen wir gerade vom nächsten Weltkrieg, als hätten die letzten nicht schon wehgetan. Bringst nichts als Chaos in die Welt, wie die Achsenmächte. In deiner abgefuckten Fresse sieht man die Machtkomplexe. Menschen sterben, während er es sich gemütlich macht im Sessel und sich lächelt, denkt dieser Front an den Westen angesessen. Für dich ist all das nur ein zynisches Spiel. Natürlich, du ziehst ja schließlich dich selbst dafür in den Krieg. Du Pussy, wärst du an Selenskis Stelle, würdest du fliehen. Der Hetzrekord doch kämpft für sein Land mit Würde. Du siehst, das hier ist alles nicht so leicht, wie du gedacht hast. Du Bastard, dachtest wohl, dass du dein Nachbarstaat in ein paar Tagen platt machst. Dass der Westen schwach ist und nichts macht, wenn du ihn abfuckst. Schachmatt, jetzt ist klar, dass du verkackt hast. Du hast versagt. Sag an deinem eigenen Volk, ziehst es da rein, ohne zu wissen, ob sie es eigentlich wollen. Gegen ihr Brudervolk hegen die meisten keinerlei Groll. Doch jetzt hält jeder euch für aggressive Feinde, ganz toll. Du hast versagt, versagt an deinen eigenen Soldaten, die gerade die Städte für Essen raiden, weil sie nichts haben. Die nicht mal wussten, wo es hingeht, bis Feinde sie sahen. Und bald dürfen russische Mütter deren Leichen begraben. Du hast versagt, versagt auf ganzer Linie als Politiker. Denn sowas fügt man nicht herbei, sowas wendet man lieber ab. Du wolltest Russland wieder ganz groß machen, jetzt ist es komplett gefickt, außer es tut's aus der Isolation schaffen. Du hast versagt an deinem ganzen Land, verdammt. Denkst du, Russlands Ansehen kann auf diese Weise steigen? Jeder sieht doch sofort, ihr habt angefangen. Du Kranker fährst dein Land in jeder Hinsicht an die Wand. Das kann nicht lange gut gehen, doch das wirst du sehen. Du wirst noch bezahlen, ich hoffe, es ist da noch nicht zu spät. Wenn du gehst, wird keiner dich vermissen. Bist du rein in dein Gewissen, sollst du wissen. Du hast Heimaten zerrissen, nichts als Feindschaften gestiftet. Hast Menschen getötet, Menschen verblödet. Wegen dir sitzt heute im Kreml das Böse. Denn du bist größenwahnsinnig, denkst du vollbringst Wunder? Bitte begib dich aufs Land nach Center und spring runter. Überleg mal, wie dieser Track wohl aussehen, wenn ich Ukrainer wäre. Also, was als erstes in jedem Krieg stirbt, das ist die Wahrheit. Dass man dann Rechtfertigungen sucht, erfindet, frei erfindet. Please do not associate us Russians with this war.
We never wanted it and we never voted for this government. I feel ashamed.